Hello Low Carb Fitties! Heute kochen wir zuckerfreien Holunderblütensirup. Ich zeige euch, wie es geht. Damit dein Sirup nicht bitter wird, kommen nur die Blüten hinein. Zitrone und Xylit dazugeben und 10 Minuten köcheln lassen. Nach 2 Tagen kochst du den Sirup erneut auf und füllst ihn heiß in Gläser. Mit dem Sirup machst du zuckerfreie Limo, Hugo, Gelees, Salatdressings, Tortenguss und vieles mehr.